StoryZoo, StoryZoo. Kiekeboe, kiekeboe. Bitte einsteigen, Türen schließen, Vorsicht bei der Abfahrt. Fahren mit der Eisenbahn, zucker, zucker, zuck. Auf zwei Schienen schnell voran, zucker, zucker, zuck. Fahren wir im Sonnenschein, zucker, zucker, zuck. In den nächsten Bahnhof rein, zucker, zucker, zuck. Die Eisenbahn hält wieder an, zucker, zucker, zuck. Die Eisenbahn hält wieder an, zucker, zucker, zuck. Lieber Kontrolle, bitte öffnen Sie die Tür. Aussteigen! Einsteigen! Schnell, schnell, schnell!